3 Balladen. Des Sängers Fluch von Ludwig Uhland. Es stand in alten Zeiten ein Schloss so hoch und hehr, weit glänzt es über Lande bis an das blaue Meer, und rings von duftgen Gärten ein blütenreicher Kranz, drin sprangen frische Brunnen im Regenbogenglanz. Dort saß ein stolzer König, an Land und Siegen reich, er saß auf seinem Throne so finster und so bleich. Denn was er sinnt, ist Schrecken, und was er blickt, ist Wut, und was er spricht, ist Geißel, und was er schreibt, ist Blut. Einst zog nach diesem Schlosse ein edles Sängerpaar, der ein in goldenen Locken, der andere grau von Haar. Der Alte mit der Harfe, der saß auf schmuckem Ross, es schritt ihm frisch zur Seite der blühende Genoss. Der Alte sprach zum Jungen: Nun sei bereit, mein Sohn, denk unserer tiefsten Lieder, stimm an den vollsten Ton. Nimm alle Kraft zusammen, die Lust und auch den Schmerz, es gilt uns heut zu rühren des Königs steinern Herz. Schon stehen die beiden Sänger im hohen Säulensaal, und auf dem Throne sitzen der König und sein Gemahl. Der König furchtbar prächtig, wie blut'ger Nordlicht Schein, die Königin süß und milde, als blickte Vollmond drein. Da schlug der Greis die Saiten, er schlug sie wundervoll, das reicher, immer reicher, der Klang zum Ohre schwoll. Dann strömte himmlisch helle des Jünglings Stimme vor, der Alte sang dazwischen wie dumpfer Geisterchor. Sie singen von Lenz und Liebe, von seliger goldener Zeit, von Freiheit, Männerwürde, von Treu und Heiligkeit. Sie singen von allem Süßen, was Menschenbrust durchbebt, sie singen von allem Hohen, was Menschenherz erhebt. Die Höflingsschar im Kreise verlernet jeden Spott, des Königs trotz'ge Krieger, sie beugen sich vor Gott. Die Königin zerflossen in Wehmut und in Lust, sie wirft den Sänger nieder, die Rose von ihrer Brust. Ihr habt mein Volk verführet, verlockt ihr nun mein Weib? Der König schreit es wütend, der bebt am ganzen Leib. Er wirft sein Schwert, das blitzend des Jünglings Brust durchdringt, daraus statt goldener Lieder ein Blutstrahl hoch aufspringt. Und wie vom Sturm zerstoben ist all der Hörer Schwarm. Der Jüngling hat verröchelt in seines Meisters Arm. Der schlägt um ihn den Mantel und setzt ihn auf das Ross. Er bindt ihn aufrecht feste, verlässt mit ihm das Schloss. Doch vor dem hohen Tore, da hält der Sänger Greis, da faßt er seine Harfe, sie aller Harfen preis. An einer Marmorsäule, da hat er sie zerschellt. Dann ruft er, dass es schaurig durch Schloss und Gärten gellt. Weh euch, ihr stolzen Hallen! Nie Töne süßer Klang durch eure Räume wieder, nie Saite noch Gesang. Nein, Seufzer nur und Stöhnen und scheuer Sklavenschritt, bis euch zu Schutt und Moder der Rachegeist zertritt. Weh euch, ihr duftgen Gärten im holden Maienlicht! Euch zeig ich dieses Toten entstelltes Angesicht, dass ihr darob verdorret, dass jeder Quell versiegt, dass ihr in künftigen Tagen versteint, verödet liegt. Weh dir, verruchter Mörder, du Fluch des Sängertums, umsonst sei all dein Ringen nach Kränzen blut'gen Ruhms. Dein Name sei vergessen in ew'ge Nacht getaucht, sei wie ein letztes Röcheln in leere Luft gehaucht. Der Alte hat's gerufen, der Himmel hat's gehört, die Hallen liegen nieder, die Mauern sind zerstört. Noch eine hohe Säule zeugt von verschwundener Pracht, auch diese, schon geborsten, kann stürzen über Nacht. Und rings statt duftger Gärten ein ödes Heideland, kein Baum verstreuet Schatten, kein Quell durchdringt den Sand. Des Königs Namen meldet kein Lied, kein Heldenbuch. Versunken und vergessen, das ist des Sängers Fluch.
Hagens Sterbelied. Felix Dahn. Nun werd ich sehr alleine. Die Fürsten liegen tot. Wie glänzt im Mondenschein der Estrich blutig rot. Die fröhlichen Burgunden, wie sie nun stille sind. Ich höre, wie aus Wunden das Blut in Tropfen rinnt. Es steiget aus dem Hause ein Dunst von Blute schwer. Schon kreisen nach dem Schmause die Geier ringsumher. Es schläft der König Gunther in fieberwirrem Schlaf, seit ihn vom Turm herunter ein spitzer Bolzen traf. Und Volker liegt erschlagen, er lachte, wie er fiel. Nimm all mein Erbe, Hagen, nimm du mein Saitenspiel. Er trug vor Heunen Tücken geschirmt die Fiedel traut, auf seinem sicheren Rücken, den nie ein Feind geschaut. Sie scholl wie Nachtigallen, wenn Volker sie gespannt. Wohl anders wird sie schallen in meiner harten Hand. Vier Saiten sind zersprungen, drei haften noch daran. Ich habe nie gesungen, ich bin kein Fiedelmann. Doch treibt mich zu versuchen, wie Hagens Weise geht. Ich denk, ein gutes Fluchen ist auch kein schlecht Gebet. So seien verflucht die Weiber. Weib ist, was feig und schlecht. Hier um zwei weiße Leiber verdirbt Burgunds Geschlecht. Und flucht dem Wahngetriebe von Sitte, Liebe, Recht. Erlogen ist die Liebe, und nur der Hass ist echt. Die Reue ist der Narren, nur das ist atmenswert, im Tod noch auszuharren, beim Groll, beim Stolz, beim Schwert. Und hätt ich zu beraten neu meine ganze Bahn, ich ließe meiner Taten nicht eine ungetan. Und käm der Welt entzücken ein zweiter Siegfried her, ich stieß ihm in den Rücken zum zweiten Mal den Speer. Was reißt ihr, feige Saiten? Versagt ihr solchem Sang? Ha, wer mit mächtigem Schreiten kommt dort den Hof entlang? Das ist kein Hundenspeer, das dröhnt wie Schicksalsgang, und näher, immer näher ein Schatteriese lang. Auf, Gunther, jetzt erwache! Den Schritt kenn ich von fern. Auf, der Tod, die Rache! Und Dietrich kommt von Darm. Schwäbische Kunde. Als Kaiser Rotbart Lobesam zum heil'gen Land gezogen kam, da mußt er mit dem frommen Heer durch ein Gebirge wüst und leer. Daselbst erhob sich große Not, viel Steine gab's und wenig Brot, und mancher deutsche Reitersmann hat dort den Trunk sich abgetan. Den Pferden ward so schwach im Magen, fast mußte der Reiter die Mähre tragen. Nun war ein Herr aus Schwabenland, von hohem Wuchs und starker Hand. Des Rösslein war so krank und schwach, er zog es nur am Zaume nach. Er hätt es nimmer aufgegeben und kostet's ihn das eigene Leben. So blieb er bald ein gutes Stück hinter dem Heereszug zurück. Da sprengten plötzlich in die Quer 50 türkische Reiter daher. Die huben an, auf ihn zu schießen, nach ihm zu werfen mit den Spießen. Der wackre Schwabe forcht sich nit, ging seines Weges Schritt für Schritt, ließ sich den Schild mit Pfeilen spicken und tät nur spöttlich um sich blicken, bis einer, dem die Zeit zu lang, auf ihn den krummen Säbel schwang. Da wallt dem Deutschen auch sein Blut, er trifft des Türken Pferd so gut, er haut ihn ab mit einem Streich die beiden Vorderfüß zugleich. Als er das Tier zu Fall gebracht, da faßt er erst sein Schwert mit Macht, er schwingt es auf des Reiters Kopf und haut durch bis zum Sattelknopf. Haut auch den Sattel noch zu Stücken und tief noch in des Pferdes Rücken. Zur Rechten sah man wie zur Linken einen halben Türken hinuntersinken. Da packt die anderen kalter Graus, sie fliehen in alle Welt hinaus, und jedem ist's, als würd ihm mitten durch Kopf und Leib hindurchgeschnitten. Drauf kam des Wegs ne Christenschar, die auch zurückgeblieben war. Die sahen nun mit gutem Bedacht, welch Arbeit unser Held gemacht. Von denen hat's der Kaiser vernommen, der ließ den Schwaben vor sich kommen. Er sprach, sag an, mein Ritter wert, wer hat's dich solche Streich gelehrt? Der Held besann sich nicht zu lang,
Die Streiche sind bei uns im Schwang. Sie sind bekannt im ganzen Reiche, man nennt sie nur halt Schwabenstreiche.